Herzlich willkommen den wenigen Gästen, die hier im Raum sind, in unserer Tagesklinik für Kinder- und Jugendpsychiatrie in Wittenberg, in der alten Fuhrmannschen Villa, wie wir sie gerne nennen. Und herzlich willkommen allen, die zu Hause am Monitor sitzen, am Bildschirm und sehen und hören, was wir Ihnen vorbereitet haben. Es ist ein verlegter Gesprächsabend, wie er schon am 14. April 2020 stattfinden sollte. Und alle wissen, warum der so nicht stattfinden konnte. Der Lockdown wegen der Corona-Pandemie kam uns dazwischen und heute holen wir ihn per Videoaufzeichnung nach. In dem schönen Atrium unserer Jugendstil-Villa der Tagesklinik Wittenberg sitzen also nur ganz wenige Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Vielen Dank für euer Kommen. Und Sie können die Veranstaltung dann im Programm des offenen Kanals Dessau oder in der Mediathek des offenen Kanals verfolgen. Noch einmal herzlich willkommen. Wir freuen uns, dass Sie dabei sind. Unsere Tagesklinik für Kinder- und Jugendpsychiatrie, Psychosomatik und Psychotherapie, wie sie offiziell heißt, gibt es seit 17 Jahren, seit dem Jahr 2003. Und wir bemühen uns immer nicht nur Symptome zu therapieren, wie wir das nennen, sondern die Kinder und ihre Familien in ihrer Lebenssituation und in ihrer Entwicklungsphase gut zu verstehen und ihre Schwierigkeiten aufzugreifen. Dabei sind uns die Angehörigen besonders wichtig, Eltern, Geschwister, Freunde, aber auch alle professionellen Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen aus dem Bildungs- und Erziehungsbereich, aus Schule, Jugendhilfe, sozialen Einrichtungen, Sport- und Freizeitbereich und so weiter. Deshalb haben wir im Jahr 2010 nach einer intensiven Auseinandersetzung in unserem Haus mit der Frage von noch viel mehr Elternarbeit die Etablierung der Familiengruppen beschlossen und dann auch die Etablierung dieser Gesprächsabende. Die Gesprächsabende sind Veranstaltungen unter dem Motto Kindheit im Blick. Das heißt, wir wollen nicht nur aufklären über Störungen und Krankheitsbilder, die in der Kinder- und Jugendpsychiatrie vorkommen und vielleicht wie unsere Behandlungsansätze aussehen, sondern darüber hinaus. Was macht Kindheit heute aus? Was brauchen die Kinder für Umweltbedingungen? Was sind wichtige Störeinflüsse? Was bedeuten diese Erkenntnisse für die Erziehung und Bildung? Zu diesen umfassenden Themen haben wir mehr als 40 öffentliche Veranstaltungen inklusive Tage der offenen Tür mit jeweils einem Leitthema angeboten. Die Themen reichen dabei von der unvermeidlichen ADHS, also Aufmerksamkeitsdefizit und Hyperaktivitätsstörung, über Stressfaktoren, Ängste und Schulphobie, über Aggressivität und Delinquenz, Borderline-Persönlichkeitsstörung und Misshandlungsfolgen bis hin zu Spielstörungen und Entwicklungsverzögerungen, dem Albtraum Schule, Mobbing-Erfahrungen, Kinderrechten, Kinderschutz und den konkreten Möglichkeiten in unserer Region für Beratung, Therapie und klinische Behandlung. An dieser Stelle möchte ich mich deshalb ganz herzlich bedanken bei allen, die bisher in diesen 10 Jahren an den Gesprächsabenden mitgewirkt haben, bei all unseren Gästen, die mit ihrem Interesse und ihrer Treue zum Gelingen dieser Reihe Kindheit im Blick beigetragen haben. Natürlich bei allen Referentinnen und Referenten, wie heute auch, besonders aus unserem eigenen Kooperationsverbund Wittenberg und den Gästen von außerhalb, die uns wichtige Einblicke in ihre Arbeit und ihre Erfahrungen vermittelt haben. Bei allen, die technisch, organisatorisch die Basis dafür gelegt haben, unter anderem im eigenen Team der Tagesklinik Wittenberg, als auch im Salus Fachklinikum Bernburg und in der Geschäftsführung Magdeburg und natürlich bei den Kindern, Jugendlichen und ihren Familien, die uns oft an ihren inneren Erlebensweisen teilnehmen lassen, sodass wir Anteil nehmen können an ihrem Leben und ihrer Entwicklung, viel von ihnen lernen und einiges dann auch wieder zurückgeben können. Und nun zur Hinführung zum ersten Impulsreferat von Manfred Janert. Das Thema insgesamt lautet ja engagiert, radikal, extremistisch, Jugendliche in der politischen Identitätsspirale. Wir leben in einer Zeit der großen Zuspitzungen. Es gibt viele verschiedene autoritäre Lebens- und Leitungsmodelle, die sich immer krasser und unversöhnlicher gegenüberstehen. Populisten jeder Couleur versuchen oft mit sehr, sehr einfachen Formulierungen und Feindbildern Menschen hinter sich und ihre Ideen zu scharen. In einer Demokratie ist das zunächst natürlich erlaubt und spiegelt auch den Bedarf vieler Menschen, sich möglichst gut in einer komplexen Welt orientieren zu können. Gefährlich wird es aber immer dann, wenn dabei einzelne Lebewesen, ganze Gruppen oder Nationen und Religionen verunglimpft und entwertet werden, weil sich daraus schwere und bedrohliche Konflikte entwickeln können.
Die möglichen Folgen sind in Deutschland 75 Jahre nach dem Ende des letzten verheerenden und schuldhaft verursachten Krieges noch sehr präsent. Aber es gibt in vielen Familien Kinder und Jugendliche, die keine klare Werteorientierung erhalten, weil ihre Eltern und Erzieher sie auch nicht haben oder sie ihnen nicht gut vermitteln. Oder die konkreten Erfahrungen der Kinder passen nicht zu dem, was ihnen vermittelt wird. Oder sie werden ganz bewusst zum Ziel von Agitation, Hetze und Demagogie, was dann ihre gesamte Entwicklung beeinflussen kann, schwere Auswirkungen auf ihre Emotionen und auf die sozialen Beziehungen und letztlich auf die gesamte Gesellschaft und unsere gemeinsame Zukunft hat. Deshalb wollen wir in den beiden Impulsreferaten eben aus psychologisch-psychotherapeutischer Perspektive sowie aus dem Blickwinkel von Erziehung, Soziologie und konkreter Präventionsarbeit etwas näher beleuchten, was es mit Radikalität und Extremismus bei den Jugendlichen in unserer Mitte auf sich hat. Vielleicht kommen uns im Anschluss an die Impulsreferate dann auch einige Ideen, ob wir als Angehörige, als Gesprächspartner oder im Bereich von Erziehung, Bildung, Behandlung etwas dafür tun können, dass Jugendliche auch tatsächlich die Chance bekommen, sich in einer solidarischen, demokratischen Gesellschaft zurechtzufinden und mit ihrem Zusammenleben zufrieden sein können. Impulsreferate sind keine erschöpfenden wissenschaftlichen Abhandlungen über das Thema, sondern sollen knappe Anregungen von Fachleuten sein, die uns schlaglichtartig helfen können, anders zu sehen und weiter zu denken. Zunächst wird uns also Herr Manfred Janert ein Impulsreferat zum Thema Wut, Hass, Liebe, Narzissmus, die radikale Suche nach Identität halten. Manfred Janert ist niedergelassener Kinder- und Jugendlichenpsychotherapeut hier in der Lutherstadt Wittenberg mit tiefenpsychologischer Orientierung. Das heißt, er beschreibt nicht nur, was er sieht, sondern versucht auch dynamische Zusammenhänge zwischen dem sichtbaren Verhalten und den inneren psychischen, also oft unsichtbaren Beweggründen und Ursachen zu finden. Lieber Manfred, wir freuen uns sehr auf deinen Beitrag. Sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrter Herr Perlberg, ich danke Ihnen. Liebe, Hass, Gewalt und Narzissmus, die radikale Suche nach Identität, namentlich im Titel als letztes genannt, inhaltlich in den folgenden knapp 30 Minuten aber stark im Fokus meines Referates, der Narzissmus. Gleichsam habe ich mir die Frage gestellt, wie entsteht Hass und Gewalt, welche Voraussetzungen müssen vorhanden sein, in Radikalität, in extremistischen Bereichen zu landen. Und ich werde versuchen, auch wenn die Zeit sehr begrenzt ist, diese Facetten im Kontext des Narzissmus zu erläutern. Ich habe im Folgenden auf die wiederholte Nennung beider Geschlechter verzichtet. Gemeint sind immer beide Geschlechter. Wenn ich also sage der Narzisst, so ist explizit auch die Narzisstin gemeint. Zunächst werden Sie einige Ausführungen zum Narzissmus hören. Im zweiten Teil des Referates werde ich mich dem Thema des malignen Narzissmus widmen. Für Fragen stehe ich Ihnen gerne im Nachhinein zur Verfügung. Ich denke, im Kontext des Narzissmus kommen wir um eine Persönlichkeit des öffentlichen Lebens momentan nicht vorbei. Donald Trump. Donald Trump antwortete auf die Frage eines Journalisten: Mr. Trump, Ihnen wird nachgesagt, Sie sollen kein guter Schüler gewesen sein. Hat das vielleicht Auswirkungen auf die Ausübung für das Präsidentenamt? Trumps Antwort: Hören Sie, ich war und ich bin immer einsame Spitze gewesen. Wir fragen uns sicherlich zu Recht, wie kann eine Person so unverhohlen mit sich und seinen Taten prahlen, ohne von mindestens einer Seite für seine einseitigen Aussagen attackiert zu werden? Es ist in diesem Zusammenhang wichtig zu erwähnen, dass wir aus der Rolle Trumps nicht auf das Individuum schließen können. Wir wissen nicht, was er in diesem Moment fühlt, denkt oder wirklich nach außen darstellen oder zeigen will. Nicht jeder Selbstdarsteller ist ein Narzisst. Persönlichkeiten wie Trump oder Angela Merkel, die in der Öffentlichkeit stehen, sind immer auch eine Projektionsfläche und wir sehen in ihnen oft genau das, was wir bei uns am wenigsten wahrnehmen und erkennen wollen. Viel lieber bei unserem Gegenüber als bei uns, so es sich denn um die negative Sicht handelt. Damit wären wir auch sogleich bei einem der wichtigsten Abwehrstrategien des Narzissten, nämlich der Projektion. Eigene Unzulänglichkeiten werden sehr gerne auf andere übertragen.
Es könnte nach meinem Verständnis ein derzeitiges Phänomen sein, was sich mittlerweile sehr in der Öffentlichkeit etabliert hat. Narzissmus mit all seinen Facetten scheint mittlerweile en vogue zu sein. Manche sprechen mittlerweile von dem Zeitalter des Narzissmus. Die Internetplattformen Facebook, Twitter, Instagram und so weiter bieten nicht nur Jugendlichen die Plattform, um ihre Selbstdarstellung zu zelebrieren. Ich denke, es lohnt sich also, das Selfie, das Selbst also, in diesem Kontext nicht nur oberflächlich, sondern etwas genauer zu betrachten. Wir neigen oft dazu, Menschen als narzisstisch zu bezeichnen, die sich außerordentlich positiv darstellen, sich überhöhen und sich fast ohne die geringste Einschränkung im Zentrum der Welt sehen. Sie neigen mitunter dazu, immer wieder nach Bestätigungen und Bewunderungen und Leistungen zu vollbringen und zumindest so darzustellen, wenn sie ausgegeben sein sollten. Narzissten haben oft eine schillernde Persönlichkeit, womit sie uns beeindrucken und andere für sich gewinnen, uns faszinieren. Doch kommt man ihnen näher, lernt man sie näher kennen, durchbricht man die Fassade, wird ihre große Verletzlichkeit deutlich und wir erkennen ihre schwache und kränkbare Seite. Durch ihre kränkbare Seite dulden sie keine oder nur sehr selten Kritik oder gar Konkurrenz. Das bedeutet auch ein ödipales Konkurrieren, wie wir bei reiferen Persönlichkeiten annehmen, reicht nicht. Der Mangel an Kritikfähigkeit, der Mangel an Empathie und der übersteigerte Egozentrismus schreckt viele, welche mit ihnen in Beziehungen treten, auf Dauer ab. Der Narzisst polarisiert und er spaltet. Er provoziert Wut und Häme bis hin zur Verachtung, was wir auch im Sinne eines eigenen Ausagierens bei uns wahrnehmen. Die traurige und die schwache Seite des Narzissten ist zunächst kaum wahrnehmbar. Sie erschließt sich uns im therapeutischen Kontext oft erst sehr spät, bedeutet aber umso mehr, sie behutsam hervorzuheben und zu halten. Oft erleben wir es, dass Narzissten immense Schwierigkeiten haben, sich einfühlsam in die Perspektive eines anderen Menschen hineinzudenken und hineinzufühlen. Das Denken und Handeln scheint zunächst eindimensional. Narzissten, die über ihre hohe soziale Intelligenz verfügen, klug und geschickt in emotionalen Formulierungen sind, mögen Mehrdimensionalität gut vortäuschen können, in Form von Sophismen, welche vordergründig und rationell logisch und daher zunächst überzeugend erscheinen. Sie wissen, wann sie den Erfolg anderer loben und beklatschen sollen und tun dies in sozialen Kontexten dann auch. Aber in letzter Konsequenz geht es in der Welt des Narzissten immer um die eigene Perspektive. Aber ist dieses Verhalten wirklich ein Resultat einer überzeugenden und vor allem grenzenlosen und echten Selbstliebe? Geht es bei Narzissmus wirklich um eine übersteigerte Selbstliebe? Ich denke, damit würden wir wieder einmal nur an der Oberfläche kratzen. Ist das, wie man sich nach außen gibt, mit dem identisch, wie man sich nach innen fühlt? Tatsächlich könnte genau das Gegenteil zutreffend sein. Der Narzissmus ist tatsächlich kein Ausdruck von einem besonders hohen Selbstwert, sondern eher eine Art und Weise, einen besonders fragilen Selbstwert im Gleichgewicht zu halten. Und je stärker auf der einen Seite Gewichte in die Tiefe ziehen, desto stärker müssen andererseits welche in die Höhe drücken. Somit stellt sich im psychotherapeutischen Verständnis heraus, dass Narzissmus eine Variante von psychischer Abwehr ist, um den Selbstwert zu stabilisieren. Wir setzen alle unsere Leben mit mal mehr und mal weniger mit narzisstische Abwehrstrategien ein, meist wenn wir uns gekränkt fühlen. Entschuldigung. Folgendes fast schon alltägliche Beispiel, welches die Psychoanalytikerin Dr. Cecile Löst ausarbeitete, um den Narzissmus darin gut darzustellen. Ich glaube, wir haben es alle einmal erlebt, wenn man von der oder dem Angebeteten einen Korb erhalten hat. Mit seiner Trauer nirgendwo anders hinging, als damals zu seinen Eltern oder Großeltern und dann hörte, gram dich nicht, andere Mütter haben doch auch schöne Töchter oder Söhne. Wer kennt diesen Satz nicht? Diesen Satz verinnerlichten wir möglicherweise zur eigenen Stabilisierung. Wenn wir nach dieser Prämisse handeln, betonen wir, der oder die Begehrte ist gar nicht so einzigartig. Er oder sie ist es gar nicht wert, meine Liebe zu erhalten.
In diesem Moment entwerten wir die andere Person, denn in der Bewertung der anderen Person sagen wir können auch gut und gerne eine andere Person gleichen Formats für uns finden. Ab dem Punkt, wo unser eigener Selbstwert schwindet, das akzeptieren müssten, ziehen wir diesen Wert beim anderen ab, richten uns an der Entwertung des anderen oder der anderen wieder auf. Eine andere typische Verhaltensweise wäre die Kompensation, das verlorene Selbstwertgefühl mit einem Ersatz oder einer Alternative wiederherzustellen. Bezogen auf das Beispiel von vorhin wäre die Alternative, sich auf der nächsten Party mit den dort befindlichen attraktivsten Personen zu umgeben, sich ausgesprochen locker und unabhängig zu geben. Bis zu einem gewissen Grad sind diese Abwehrstrategien ein ungemein wichtiger und nützlicher Schutz und dienen dem Selbsterhalt. Denn das Verletzende bei einer Zurückweisung ist nicht nur, dass unser Wunsch nicht erfüllt, sondern dass wir uns geöffnet haben und einen Einblick in unsere Sehnsüchte, in unser Verlangen und in unser Bedürfnisleben gegeben haben, damit kalt aufliefen. Zu dieser Verletzung des Selbstwertes, hier könnte man sagen, zu jeder narzisstischen Kränkung gehört das Gefühl von Scham, bloßgestellt zu werden mit dem, wer man ist, mit dem, was man ist und mit dem, wie man ist. Im therapeutischen Prozess entdecken wir häufig genau das Gegenteil der nach außen hin gezeigten Großartigkeit, Überlegenheit und Verachtung. Sie werden klein, schwach, fragil und vor allem bedürftig und das Gefühl von Ohnmacht herrscht im Inneren vor. Genau diese genannten Gefühle fallen ihnen schwer, sich einzugestehen und auszuhalten, selbst dann, wenn es für Außenstehende eindeutig und erkennbar ist. Ich habe Ihnen nun zwei vordergründig gebrauchte Abwehrstrategien vorgestellt, die Entwertung und die Kompensation. Die Entwertung kann ganz offen und kämpferisch eingesetzt werden oder latent oder versteckt hinter einer hochgradig intellektuellen Fassade. Wissen über unterschiedliche Theorien und Weltanschauungen, die sich durchaus auch mit der Realität decken können, aber innerpsychisch vor allem die Funktion haben, dem Ich, also dem Selbst, zu bestätigen. Die anderen sind schlecht, schwach und ungenügend. Das, was du selber nicht erreichen kannst, willst du in Wahrheit gar nicht. Die anderen sind nur deswegen erfolgreich, weil sie entweder manipulativ, korrupt, unehrlich oder angepasst sind. Diese beschriebenen Abwehrstrategien gehen zwar oft auf Kosten anderer, sind aber nicht immer Ausdruck des Willens zum Bösen. Das würde wiederum eine spezifische Ausprägung des Narzissmus betreffen, nämlich den malignen oder anders ausgedrückt den bösartigen Narzissmus. Was kennzeichnet den malignen oder bösartigen Narzissmus und unterscheidet ihn vom normalen Narzissmus? Was führt in die Spirale von Hass, Gewalt? Und ich werde versuchen, es Ihnen nun näher zu bringen. Das Destruktive des malignen Narzissmus hat auch in der Betrachtung unserer Geschichte eine ganz besondere Rolle gespielt. Und weiter sogar die destruktive Kraft von Hass. Der Begriff des malignen oder bösartigen Narzissmus wurde ursprünglich von Herbert Rosenfeld eingeführt. Herbert Rosenfeld hat auch die Geschichte des Nationalsozialismus und deren Anführer Adolf Hitler hinsichtlich dieser Störungsbilder untersucht. Die Entwicklung, die das deutsche Volk ab der Machtergreifung der Nationalsozialisten genommen hat, ist sicherlich nicht auf eine Persönlichkeitsstörung von Adolf Hitler zurückzuführen. Wenngleich sich Hitler und Nazi-Deutschland nicht für eine Ferndiagnose hinsichtlich des malignen Narzissmus eignen, so sind sie dennoch willkommen, uns eine zeitgeschichtliche Betrachtung des Störungsbildes zu ermöglichen. Vielleicht gibt es aber gerade bei Hitler eine unheilvolle Symbiose zwischen Politik und Persönlichkeitsakzentuierung. Das Phänomen des malignen Narzissmus ist nicht auf totalitäre Systeme beschränkt, wenngleich sie dort oft anzutreffen sind. Vielmehr ist maligner Narzissmus vor allem dort anzutreffen, wo Macht konzentriert ist, wo auch Machtverhältnisse in privaten Beziehungen und in Familie stattfinden und was die Familie auch mit einschließt. Was also ist genau maligner Narzissmus? Und vor allem Otto Kernberg und der Psychiater Reinhard Haller haben 5 Kennzeichen zusammengestellt, um zu verdeutlichen, was den
malignen Narzissmus ausmacht. Erstens Sadismus. Nicht nur die Bereitschaft, Gewalt auszuüben, sondern auch die Freude und der Genuss an der Qual anderer. Sadistische Neigungen können uns in allen Situationen und allen Kontexten begegnen. In der Familie, im Kindergarten, in der Schule, Hochschule, Beruf. Der Sadismus ist für die Beschreibung des Narzissmus insoweit wichtig, als dass er eine hohe Qualität von Einfühlungsvermögen bedeutet. Das Leid anderer wird durchaus wahrgenommen, aber es ist eine perverse Form von Empathie, eine lustvolle Einfühlung in den Schmerz des anderen, auf die es sadistische Verhaltensweise geradezu abgesehen hat. Denken Sie bitte nun an den zum Teil ausufernde Gewalt durch Cybermobbing oder, wie ich finde, noch perfider in Klassenchats der sozialen Medien wie WhatsApp oder Facebook. Oder denken Sie an ohnmachtsvolle Situationen, in denen ein Chef seinen Angestellten oder auch die Schule bezogen ein Lehrer seine Schüler wehrlos in Abhängigkeit zappeln lässt, sie diskriminiert, entwertet oder entmündigt. Zweitens, Despotismus oder Despotie. Beschreibt die Neigung, eine Machtposition auszufüllen, ein System der Herrschaft und der Tyrannei aufzubauen und andere Menschen in eine Position zu bringen, diese omnipotent zu beherrschen. Maligne Narzissten ertragen es nur schwer, von Menschen abhängig zu sein. Der Drang, sich in eine Position zu bringen, in der andere Menschen abhängig werden, ist sehr stark ausgeprägt. Getreu dem Motto, und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. In extremer Form erleben das die Opfer als totales Ausgeliefertsein gegenüber dem Täter. Dieses Verhalten geht auch mit einer Entwürdigung und Entmenschlichung anderer einher. Bindungen gewaltsam zu lösen und treibt dieses Verhalten sogar so weit, dass das Opfer zerstört werden muss, wenn es sich trennen will oder nicht mehr beherrscht lassen will. Damit eng verbunden drittens Machiavellismus. Es ist das Machtstreben der Personen hierbei eher zynisch, an keinen anderen Menschen orientiert als auf die Vergrößerung von Macht und des eigenen Einflusses. Gut ist ausschließlich das, was mir gut tut und meine Idee nützt. Und dieser Zweck heiligt alle Mittel, und zwar zudem noch mit antisozialen Verhaltensweisen. Es sind Verhaltensweisen, welche die Bedürfnisse anderer Menschen zugunsten der eigenen Interessen negiert. Sich gegen bislang geteilte moralische Werte zu stellen oder sich in ihnen enthoben zu glauben und nicht mehr verpflichtet zu fühlen, sei es durch aggressive Weise, durch Körperverletzungen oder in parasitärer Weise durch Lügen, Stehlen, Fälschung, Betrug und im schlimmsten Fall sogar mit Mord. Charme und Charisma. Dies gilt allgemein als bedenklichste Form des malignen Narzissmus, nämlich die Fähigkeit zu einer oberflächlich guten sozialen Anpassung oder auch einem manipulativen, funktionalisierenden Umgang mit anderen Menschen, verbunden mit einer unstillbaren Sehnsucht nach Anerkennung, die sich im malignen Narzissmus eher in Form von Unterwerfung manifestiert. Andere Menschen zu beeindrucken, zu blenden, für sich zu gewinnen, offene Bewunderung und Anhängerschaft zu erzeugen, anderen ihre Großartigkeit glauben zu machen. Sie appellieren an bestimmte Sehnsüchte und Ängste der Menschen, die sich mitunter sehr gerne verführen lassen. Der Psychoanalytiker Alfred Bion spricht in diesem Zusammenhang von regressiven Gruppen, genauer gesagt von der Sehnsucht einer Gruppe, Verantwortung abzugeben, die Last von Entscheidung, Denken und überhaupt allem, was das eigene Ich oder das Selbst ausmacht, eine Bürde des Selbst ist, abzugeben. Sie gehen zurück in eine kindliche Position, alles, was das Selbst ausmacht, an einen anderen mächtigen Vertreter zu delegieren, der für die eigenen Belange sorgt. Der narzisstische Führer appelliert eben an diese regressiven Bedürfnisse der Gruppe und bietet sich für diese machtvolle Position an. Das Gefährliche an dieser Form des Narzissmus ist, dass sie sich eben nicht gleich in ihrer zerstörerischen Potenz zeigt, sondern eher im Gegenteil zunächst einmal Sympathien und Hoffnung auf sich zieht, etwas Gemeinsamem anzugehören,
einer gemeinsamen Idee zu folgen. Und 5. Paranoia. Eine misstrauische Grundhaltung anderen Menschen gegenüber, eine Neigung, andere zu verdächtigen, keine intensiven und tiefgreifenden Vertrauensbeziehungen eingehen zu können, sich von anderen verfolgt und ausgenutzt und bedroht zu fühlen. Insbesondere bei Misserfolgen oder Kränkungen tritt die paranoide Akzentuierung in den Vordergrund. Die Schuld wird bei anderen einer hinterhältigen Verschwörung oder bei Ähnlichem gesucht, wobei keine Begründung abstrus genug sei. Bis hin zu der Ausbildung von wahnhaften Erklärungssystemen, was wir derzeit wieder bei Verschwörungstheoretikern sehen. Jeder, der der eigenen Meinung oder der Gruppe widerspricht, ist Teil der Verschwörung, eben genau weil er widerspricht. Obwohl die Anerkennung anderer Menschen mit aller Macht angestrebt wird, gibt es zugleich eine zynische oder sogar menschenfeindliche Grundeinstellung. Diese Mischung aus den 5 genannten Positionen hat, wie Sie wahrscheinlich denken können, fatale Folgen, wenn Menschen mit diesen Akzentuierungen wirklich in Machtpositionen kommen und eine Herrschaft aus Tyrannei, Machtmissbrauch, Willkür, einen Hasstraum Wirklichkeit werden lässt. Oft treffen wir im therapeutischen Kontext auf diese Menschen, bei denen das psychische Innenleben durch eine große Leere und Sinnlosigkeit geprägt ist, die nur sehr schwer gefüllt werden kann. Auch nicht durch tatsächlichen Erfolg, durch nichts und sei es durch die Bewunderung eines ganzen Volkes, um es nochmal auf Adolf Hitler zu beziehen, gesättigt werden kann. So beschrieb es der Psychoanalytiker Hans-Jürgen Wirth. Die innere Leere ist dabei die Eintrittspforte für Inhalte aller Art. Etwa besondere Weltanschauung oder Ideologien. Neueste Untersuchungen zeigen, dass deren Orientierung im Grunde genommen relativ beliebig und egal ist, wie wir es im Moment bei den Verschwörungstheoretikern beobachten können, sofern diese Themen nur mit der eigenen psychischen Struktur kompatibel sind. Neben der inneren Leere ist das psychische Erleben zudem von sehr starker Kränkbarkeit und einem sehr großen Drang nach Rache gekennzeichnet. Neid kommt hinzu, wobei der Neid der wohl mächtigste Leiteffekt von narzisstischen Störungen ist. Es herrscht das chronische Gefühl vor, zu kurz zu kommen, die anderen bekommen mehr oder alles. Ihnen wird nichts gegönnt, Freude bereitet vor allem das Scheitern des anderen. Im Herzen des malignen Narzissmus brennen jedoch Hass, Rache und der Durst nach Rache. Es den anderen endlich heimzuzahlen und sei es auf Kosten des eigenen Leib und Lebens. Nicht immer richtet sich dabei die Aggression gegen eine bestimmte Minderheit, meist aber auf alles, was schwach ist oder als schwach scheint. Obwohl sich Narzissten von Stärkeren zurückgesetzt fühlen, richtet sich der Hass auf vermeintlich Schwächere, auf Tiere, Kinder, Frauen, Schwule, Obdachlose, soziale Randgruppen. Dieser Hass ist wahrscheinlich die Triebkraft des malignen Narzissmus, zugleich aber auch ein Vehikel, andere Menschen um sich zu scharen, eine Gruppe zu bilden, denn Hass ist ebenso ein starkes Bindemittel wie die Liebe. Diese Position des Heilsbringers oder des Anführers ist geprägt von Versprechen aller Art, die zurückliegenden Kränkungen endlich zu tilgen, sie zurückzuzahlen und die Gruppe dann in etwas Großartiges zu führen, wobei es sich bei diesen Versprechen lediglich um narzisstische Größenfantasien handelt. Dieser Mechanismus der Aufwertung und der Auserwählung liegt vielen autoritären Bewegungen und Gruppierungen zugrunde. Dabei liegt das Motiv des malignen Narzissten vor allem im Erniedrigen bis hin zum Auslöschen des oder der anderen, fernab jeglichen rationalen Interesses. Im Gegensatz zum normalen Narzissmus soll der andere nicht manipuliert oder für die eigenen Zwecke missbraucht werden, sondern das Leid, die Entwürdigung des anderen steht dabei sehr eindeutig im Vordergrund. Innerpsychisch ist bei diesen Menschen eine Tendenz zum Selbsthass und zur Selbstdestruktivität erkennbar, die dann wiederum mit dem Fremdhass gleichgeschaltet ist. Im Gegensatz zum Narzissmus ist hierbei nur wenig Selbstliebe vorhanden, denn die Verachtung bezieht sich auch auf das eigene Selbst. Destruktive oder suizidale Krisen in der psychotherapeutischen Arbeit stellen sich vor allem dann ein,
wenn eigene Misserfolge nicht auf andere projiziert werden können. Lieber dem Tyrannentod sterben, als unterlegen dazustehen. Im therapeutischen Kontext wollen Narzissten oder maligne Narzissten immer das Geschehen an sich reißen, die Kontrolle behalten. Diese Machtproben werden gerade dann auf die Spitze getrieben, wenn wir erstmalig von kleinen Erfolgen sprechen könnten, wenn sich erstmals Ängste und depressive Symptome auf dem Rückzug befinden oder sich die weiche, bedürftige Seite der Patientinnen zeigt. Die Symptommilderung wird als Erfolg des Therapeuten interpretiert, nicht als Eigenerfolg wahrgenommen, was bedeutet, im Kontext der Heilung von Therapeuten in gewisser Weise abhängig gewesen zu sein. Genau das fällt vielen Patientinnen mit dem Störungsbild schwer, abhängig, schwach zu sein, dem anderen etwas dazu zu gestehen, worauf er neidisch sein könnte. Und gerade wenn es anfängt, dass die Arbeitsbeziehung mit dem Therapeuten hilfreich wird, entwickeln sich suizidale Krisen, selbstdestruktives Verhalten, wie manchmal Alkohol, Drogenexzesse oder andere kriminelle Handlungen. Im Prozess der Therapie und der darauffolgenden Bewertung wird dieses Verhalten sogar als ein Triumph gegenüber dem Therapeuten empfunden, der mit seinem Geschwätz wird zum Loser und letztendlich zum ohnmächtigen Schwächling gemacht, der nicht gegen die destruktive Potenz des Patienten ankommen kann. Gleichsam werden dann aber auch die liebes- und anlegungsbedürftigen Anteile weiterhin unterdrückt oder gar in diesem Moment zerstört. Eine Nachreifung dieser Anteile ist dann kaum mehr möglich, wenn der Therapeut die Beziehung wirklich abbricht, weil die Destruktivität zu mächtig wurde. Wie lässt sich maligner Narzissmus in seiner Entwicklung erklären, also aus meiner Sicht psychodynamisch? Oft gehen dieser Entwicklung Traumata voraus, Gefühle von Kleinheit, Ohnmacht und Hilflosigkeit. Und im Ausgeliefertsein sind maßgebliche Gefühle in der frühen Entwicklung des Kindes, in den frühen Bindungserfahrungen. Das kindliche Ich hat erlebt, dass es auf seine Wünsche und Bedürfnisse nach Liebe und Nähe, dass es auf seine Hilferufe keine adäquate Antwort gibt. Schlimmer scheint der Fakt, dass die Wünsche nicht selten mit Missachtung, Entwürdigung oder sogar mit Aggressionen beantwortet wurden. Oder aber, dass die Eltern die eigenen Bedürfnisse über die des Kindes stellen, sie die Kinder für die eigenen emotionalen Bedürfnisse zur eigenen Stabilisierung bis hin zu körperlichen Bedürfnissen missbrauchen, was im Nachhinein ebenfalls eine emotionale Vernachlässigung impliziert. Auch wenn die Beziehungen äußerlich mitunter stabil, innig oder sogar liebevoll anmuten mögen. Die frühen Erfahrungen von Ohnmacht und Hilflosigkeit werden nicht selten in späteren Beziehungen auf fatale Weise verstärkt, wie etwa in Mobbing-Situationen in der Schule, die das narzisstische Prinzip auf brutale Art und Weise bestätigen. Das Schwache hat kein Lebensrecht. Im kindlichen Ich entsteht die Erfahrung, dass es keine oder nur sehr selten hilfreiche Personen gibt. Das Kind glaubt, es kann sich nur retten, indem es lernt, alles Schwache in sich zu beherrschen. Die narzisstische Abwehr besteht oft darin, sich nie wieder in eine abhängige und schwache Position zu begeben, in der man solche Verletzungen erfahren kann. Indem man die Kontrolle über andere gewinnt und sie beherrscht und weitere eigene Ohnmachtsgefühle unmöglich macht, indem man unangreifbare Machtpositionen bezieht. Wenn es real nicht gelingt, dann jedenfalls in der eigenen emotionalen Empfindung und in der Fantasie. Die eigenen Kleinheitsgefühle werden abgespalten und auf die anderen übertragen. Ähnlich und vergleichbar der Projektion. Die anderen werden zu Schwachen gemacht oder wenigstens als schwach und als nicht tauglich, hässlich, dumm bezeichnet und betitelt, um die eigenen Schwächen zu vergessen, zu verdrängen und zu verleugnen. Aus dem inneren Gefühl der Schwäche und der unsäglichen Ohnmacht wird ein Gefühl, ja sogar ein innerer Diktator aufgebaut, der Stärke, Schutz und Macht verspricht. Das geschieht dadurch, dass alles Schwache sowohl im Inneren als auch im Äußeren ausgelöscht wird, der Selbsthass auf das eigene schwach und bedürftig Erscheinende verfolgt wird.
In der Arbeit mit jüngeren Kindern, ich habe jetzt hier noch eine Folie von vorhin schon einmal eingeblendet, bis etwa 10 oder 12 Lebensjahren, wird dieses Ich, was psychoanalytisch auch als grausames Über-Ich bezeichnet wird, anhand von Monstern, verfolgenden Wesen und Dämonen und Geistern symbolisiert. Das geschieht oft in Träumen oder wird im Spiegel dargestellt. Ich werde dann zum Verfolger, zum Tier, zum Schwachen gemacht, der mit aller Macht bekämpft, gequält und unterdrückt werden muss. Wobei dieses Verhalten dann schon fast eine reife Verarbeitungsphase erreicht hat. Hier besteht bereits die Möglichkeit, die unbewussten Aspekte ins Bewusstsein zu rücken und erfahrbar zu machen. Typisch ist auch eine Bande oder eine Gruppe, wie auf dem Bild zu sehen, die das Traum-Ich verfolgen. Oft erhalten diese Bilder, diese Szenen in der Therapie Raum, wenn der Patient beginnt, sich emotional von dieser inneren Bande zu lösen. Vielen Dank. Ganz vielen Dank, lieber Manfred. Ich darf nur sagen, wir kennen uns schon ein bisschen länger und haben hier in Wittenberg sehr schön zusammengearbeitet. Ich wünsche mir nach diesem Vortrag, dass wir das noch öfter tun könnten, und wird jetzt ein bisschen schwieriger, wenn ich diese Stelle wechsle und Wittenberg und Dessau verlassen werde, werden uns nicht mehr so oft sehen. Aber ganz vielen Dank für diese Einblicke in die innere Welt von belasteten, verletzten Kindern, Jugendlichen und natürlich dann auch Erwachsenen, die uns, glaube ich, zeigen, wie Extremismus entstehen kann. Nicht unbedingt muss wahrscheinlich, aber darüber können